Dani, Wie geht's? das Problem hier am Löffelzylinder. Jawohl. Hier Ölverlust. Ist Oh ja. undicht. Das sehen wir. Abdichter und Stangen anfertigen. Durchmesser 85, Länge 145. Gibt da den Preis. Ja. Stimmt das so für dich? Ja, das ist gut. Okay. Wie siehst du es wegen dem Termin? Ich muss schauen, wenn das die Maschine steht, dann würde ich es selber organisieren mit unserer Liste. Das ist super, ja. Tun die Zylinder von allen Marken reparieren? Ja, wir können alle Zylinder reparieren. Ich hätte hier an der Seebahnanlage noch einen, den wir Ja, machen. das ist gut. Können wir doch nachher auch gerade ausmessen. Kann ich dir eine Blitzofferte machen. Avesco Peter Adolf. Da ist Haurisee und Dani Müller. Grüezi, Radolf. Grüß dich wohl, Herr Müller. Ich habe das 324, wo wir den Löffelzylinder müsste, abdichten und Stangen machen. Gut, da schicke ich morgen einen Servicetechniker gerade vorbei. Der kann den Zylinder ausbauen und dann gerade auf Langenthal bringen zum Abdichten.